Hallo liebe Fußballfreunde, ich nehme das kleinste Stadion von Bundesliga. Name Holstein Kiel. Thema Holstein Kiel. Bundesliga 2024-2025. Erste Spieltag. DSG Hoffenheim gegen Holstein Kiel. Ergebnis 3 zu 2. Startelf von DSG Hoffenheim. Baumann, Grazler, Strach, Akamuma, Gartenbeck, Rilisch, Paras, Rümel, Karamik, Hallenseck, Hülder, Stadelf von Holstein Kiel. Weihnacht, Lefizik, Erras, Komenda, Becker, Kunde, Son, Holbi, Busch, Harz, Samino, Benach, Son, Bischlerch. Das war's von DSG Hoffenheim gegen Holstein Kiel. 15 Uhr 1.